Achtung! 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 Scheiße, Wurzeler! Scheiße, weiter! Tenzin, öffne diese Tür! Ginesio! Achtung! Es die Dribbel! Missed! Die Dribbel sind jetzt zur Hand. Ist die Dribbel! Die Dribbel! Achtung! Jede Dribbel! Icenso, war Tag! Guck mal was! Ich kann nur viel drüber! Wie soll ich mit deinem Panzer stoppen?! Oh Scheiße! Kennt ihr? Panzerfaust! Panzerfaust! Das versteht ja nicht ein Panzerfaust! Guck mal! Ja! Guck mal! Oh Scheiße! Oh Scheiße! Oh Scheiße! Oh Scheiße! Krass! Deutschen? Nein! Nein, nein, nein! Tänze! Wir haben ihn! Nein! Ich muss außen rum! Tänze! Wo zur Hölle ist der hin? Ich bin nicht so gut! Ich bin nicht so gut! Ich bin nicht so gut! Scheiße! Scheiße! Ah! Geh! Geh! Los, weg! Absehbar! Schroeder! Geh! Denzel, gib mir Denkung! Denzel, gib mir Denkung! Schäfer, wo ist Schäfer? Ich kann schießen so. Oh, was? Nate! Sie haben Schäfer! Oh Mann! Natürlich, weil er den Dolch hatte! Ja, ich weiß. Hey! Keine Diskussion! Wir müssen los! Okay, gut. Dann rutsch rüber! Okay. Okay. Er ist bestimmt im vorderen Fahrzeug. Wir müssen sie einholen, bevor Lazariewicz ihn in die Finger kriegt. Okay. Ich hab ne Idee. Was machst du denn? Ich mach die Straße frei. Hier, lenk du mal. Was? Na mach schon! Warum hast du mich denn nicht gleich ans Steuer gelassen? So weit hab ich nicht gedacht. Ja. Nicht so wackeln. Okay. Okay. Genau so. Okay. Los geht's. Noch ein bisschen. Genau so. Hapo! Nate! Nichts! Er ist die drüber! Er ist halt! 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 Er ist halt!